So, hier waren irgendwelche Leute zugange. Haben da Steine reingemacht. Achtung! Wollte anscheinend jemand da hat ein Lagerfeuer gemacht. Das ist ja ein Hammer. Ja. Kommen sie einfach hierher und machen da ein Lagerfeuer. Wollen wir anscheinend da noch hier alles anstecken. Hm? Ehe man es sich versieht, kommen hier Leute und machen hier mitten auf der Wiese ein Lagerfeuer. Unfassbar. Ja, kräftiger Sturm heute. Hier haben sie auch irgendwie Steine hingemacht.